Der März Sonne lag krank im Bett Sitzt nun am Ofen Liest, was gewesen ist, liest Katastrophen Springflut und Havarie, Sturm und Lawinen Gibt es denn niemals Ruhe drunten bei Ihnen? Schaut den Kalender an, steht drauf, es werde Greift nach dem Opernglas, blickt auf die Erde Schnee vom vergangenen Jahr blieb nicht der gleiche Liegt wie ein Bettbezug klein auf der Bleiche Winter macht Inventur, will sich verändern Schrieb auf ein Angebot aus anderen Ländern Mustert im Fortgehen noch Weiden und Erlen Kätzchen blühen silbergrau, schimmern wie Perlen Im Baum und Krume regt sich's allen Halben Radio meldet schon Störche und Schwalben Schneeglöckchen ahnen nun, was sie bedeuten Wenn du die Augen schließt, hörst du sie läuten Das ist der Ön bere lung Doch dannて... Es ist der Ön Membrun